2 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hamilton, Fittipaldi. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Follow field limits. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Du bist jetzt Erster. Acht Runden gibt's noch zu fahren. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden hast du noch vor dir. Du bist jetzt Erster. Sechs Runden gibt's noch zu fahren. Hat seinen Frontspoiler verloren. colori dell'asfalto, il vento turna, la folla esulta. Ogni curva è una battaglia, ogni vittoria è un sole che brucia. Gloria, gloria ai cavalieri dell'asfalto.